Diese zu veräußernde 5-Zimmer-Doppelhaushälfte steht im Kreis Segeberg. Das im Jahr 2005 erbaute Haus wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 355 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 124 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 170.000 Euro. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.